Hey, herzlich willkommen bei dem ersten Unboxing-Video auf dem Balanceboarding-Kanal. Ich habe die Ehre, in die Wood Brothers Family mit aufgenommen worden zu sein. Die Wood Brothers, das ist ein recht neues Balanceboard-Unternehmen aus Österreich und die haben mir dieses große Paket zugeschickt. Tatsächlich zufälligerweise pünktlich zu meinem Geburtstag. Ganze 31,5 Kilo schwer ist das, weil hier sich wahrscheinlich sogar mehrere Boards drin verbergen. Ich bin ganz gespannt, wie das Ganze aussieht und zeige euch jetzt mal, wie das Ganze hier verpackt ist. Da. Oha! Also, wir haben hier eine große Korkrolle. Sehr cool, hier ist das Wood Brothers Logo drauf. Dann eine coole Korkmatte, auch mit dem Wood Brothers Logo drauf. Ich stehe direkt mal hier so ein bisschen auf. Von der einen Seite steht tatsächlich so schwarz, von der anderen Seite Kork. Das ist, also die Matten sind immer super gut, damit man einen ebenen Untergrund hat und dann balanciert es sich viel besser. Und auch damit die Boards nicht so super schnell rollen. Und hier haben wir noch eine kleine Korkrolle. Der Unterschied zwischen den großen und kleinen Korkrollen ist, dass es auf den kleinen Korkrollen ist es sozusagen für Anfänger ein bisschen leichter zu balancieren, weil es nicht ganz so hoch und kippelig ist wie bei den großen Rollen. Und hier eine coole Wood Brothers Cap. Ich habe einen sehr kleinen Kopf. Und ein Liebesbrief. Liebe Lea, herzlich willkommen in der Wood Brothers Familie. Wir freuen uns sehr, dich als unsere erste Teamriderin begrüßen zu dürfen. Viel Spaß mit unseren Unikaten. Liebe Grüße, Siegfried, Jan und Nick. Sehr cool. Sticker. Und noch ein Sticker. Tada! Sieht so schön aus, es ist super glatt geschliffen. Ein Unikat und was ich das Coolste finde ist, dass für alle Boards ein Baum gepflanzt wird von den Wood Brothers. Also man braucht hier kein schlechtes Gewissen haben, sondern jedes Board ist ein Unikat und pflanzt einen neuen Baum. Ziemlich leicht und kurz. Also ich bin sehr gespannt, wie sich das fahren wird. Kurze Boards haben, glaube ich, den Vorteil, dass man damit ganz gut Tricks machen kann. Von daher bin ich sehr gespannt, wie sich das gleich fährt. Okay, das war jetzt nämlich. Und hier kommt noch ein Board. Mega cool. Das ist ein bisschen größer, ist glaube ich aus der Art Collection. Mega cooles Design, finde ich. Also so sieht ein bisschen aus wie so ein Sprayer-Look, aber ist auch alles ganz glatt und ja, man sieht auf jeden Fall, dass es ein Unikat ist, finde ich. Hier hinten ist immer das Logo noch mit drauf. Sehr nice. Also richtig, richtig schöne Qualität, muss ich echt sagen. So, ich probiere jetzt als erstes die Art Machine aus. Auf der großen Rolle. Juhu!
Fährt sich cool. Jetzt probiere ich den Classic Wave aus mit der kleinen Rolle. Ich bin sehr gespannt, weil ich vorher ein größeres Board gefahren bin und auch immer eine größere Rolle, wie sich das jetzt anfühlt. Vielen Dank an Wood Brothers für diese coolen Boards.